Ach Gott, wie oft ist mir, ist uns in letzter Zeit zum Klagen zumute. Du hörst mein Gebet, Gott, auch wenn es nur ein Seufzen ist. Du hörst meine Sorgen. Meine Worte gehen nicht ins Leere. Sie sind bei dir gut aufgehoben. Gott sei Dank. Amen. Ich begrüße Sie ganz herzlich zum neuen Seelenwärmen. Wie schon gesagt, schauen wir heute danach... Ein bisschen lauter. Wie gesagt, schauen wir heute danach, was die Seele wärmt. Und was tut das besser als Musik? Wir haben heute ein paar Stücke mitgebracht, die wie ein Weg oder eine Reise zu verstehen sind. Wir fangen an mit einem sehr melancholischen Stück, Merry Go Round of Life. Es ist die Musik zum Film Das wandelnde Schloss. Tatsächlich geht es in dem Film um ein laufendes Schloss, mit dem man reisen kann, wohin man möchte. Was für eine Vorstellung und gerade in diesen Zeiten sicherlich der Wunsch vieler. Wir nehmen Sie jetzt mit auf die Reise und ins wandelnde Schloss. Auch ich begrüße Sie ganz herzlich. Dorit Gutschke ist mein Name. Wer uns nicht kennt, wird spätestens jetzt beim Nachnamen auf ein gewisses Verwandtschaftsverhältnis stoßen. Und das ist richtig so, wir sind Mutter und Tochter. Wir sind schon eine gute Weile zusammen auf einem Weg. Wenn ich zurückschaue, bin ich manchmal melancholisch, meistens aber dankbar und glücklich. Eine Situation, wie sie in dem folgenden Stück passiert, kann uns so oder so ähnlich auch passiert sein oder noch passieren. Hoch oben von Dota Kehr. An unserem nächsten Wegpunkt kann man Freude und Glück ganz besonders deutlich hören. Jetzt kommt Salut d'Amour von Edward Elgar. Wir sind schon am letzten Punkt unserer kleinen Reise angekommen. Bevor Sie noch ein Lied hören, zu dem ich sicher nicht viel sagen muss, will ich auf die Wegpunkte zurückschauen, die Gedanken sortieren in einem Gebet. Barmherzige, der Mond ist aufgegangen, ein Licht in der Dunkelheit. Manchmal wünsche ich sie mir, die stille Kammer, gar ein ganzes Schloss, in dem ich des Tages Jammer verschlafen kann. Doch wenn ich nur dahin sehe, sehe ich nur die Hälfte. Liebe, Freude, Glück Auch davon will ich dir erzählen, den kleinen und den großen Momenten, einem Stück Schnur zum Beispiel. Wir legen uns in deinem Namen nieder, lass uns ruhig schlafen und unsere Nächsten auch. Gott segne dich. Gott erfülle deine Füße mit Tanz und deine Arme mit Kraft. Gott erfülle dein Herz mit Zärtlichkeit und deine Augen mit Lachen. Gott erfülle deine Ohren mit Musik und deine Nase mit Wohlgerüchen. Gott erfülle deinen Mund mit Jubel und dein Herz mit Freude. Gott schenke dir immer neu die Gnade der Wüste. Stille, frisches Wasser und neue Hoffnung. Gott, gebe uns allen immer neu die Kraft, der Hoffnung ein Gesicht zu geben. Amen. Heldenabend und eine